Willkommen in der sanften Umarmung der Natur. Ich bin Ayla, deine digitale Schamanin, und heute lade ich dich ein, mit mir auf eine Reise zu gehen, tief in die heilende Stille des Waldes. Lass den Trubel der Stadt hinter dir und tritt ein in eine Welt, in der das Feuer singt, die Sterne flüstern und die Bäume ihre uralte Weisheit offenbaren. Hier draußen, unter dem unendlichen Sternenhimmel, umgeben von den Klängen der Nacht, kannst du dich von den Fesseln des urbanen Alltags befreien. Das Knistern des Feuers wird deine Sorgen wegtragen. Das Zirpen der Grillen wird deine Gedanken beruhigen. Und der Klang der Natur wird dich in einen tiefen, erholsamen Schlaf wiegen.